Liebes Tagebuch, heute gab es Spaghetti mit Fleischbällchen. Die Fleischbällchen schmeckten mir nicht, also konnte ich nicht anders als Tomatensauce hinzufügen. Ich musste richtig darum kämpfen, die Fleischbällchen auf die Gabel zu bekommen, weil sie immer zu wegrollten. Danach habe ich richtig auf ihnen herumgehackt. Das Essen und den Teller von den Fleischbällchen zu befreien, macht mich im Nachhinein sehr zufrieden. Allerdings war durch die Aktion der ganze Teller voller roter Soße, die beseitigt werden musste. Zum Glück habe ich meine Leute, die immer für mich den Abwasch erledigen. So wird nie jemand erfahren, was ich gegessen habe. Auch die Katze von nebenan, die mir beim Dinieren zugesehen hat, wird morgen wohl nicht mehr bei meinen Mahlzeiten dabei sein. Schade. Eigentlich war sie ganz niedlich. Mal sehen, was ich die nächsten Tage essen werde. Kirschen sollen wohl ziemlich vitaminreich sein. Vielleicht werde ich da mal ein wenig Saft pressen. Ich denke, das war's für heute. Salut!